schlecht wird. So I, again, being defensive, I turned to him and I said, well, what do you guys say about God? Und dann habe ich gesagt, also in Defensive, was denkt ihr denn über Gott? He told us from the Quran. Er hat uns vom Koran gesagt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. Sahih, Allah ist, sprich, Allah ist einzigartig. Allahu Samad. Allah ist ewig unabhängig, von dem alles abhängig ist. Lam yalid. Er wurde nicht erzeugt. Walam yulad. Und er hat nicht gezeugt. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Und nichts ist ihm gleich. Niemand ist ihm ebenbürtig. And this made more sense to me than anything I'd heard in my whole life. Und dies hat für mich mehr Sinn ergeben als alles, was ich in meinem Leben gehört habe. Now it's funny in a way that you could read something for so many years and never see it. Es ist witzig, es ist irgendwie lustig auf eine Art und Weise, dass du etwas jahrelang liest und es nicht bemerkst. But for any Christian who has read his Bible over and over and still didn't catch this, I would love for them to know what it really says in the Bible. Aber für einen Christen, der die Bibel schon immer wieder gelesen hat und es noch nicht dies noch nicht bemerkt hat, werde ich das gerne erwähnen. It says clearly the same words in the Bible that was just read to you. Es sagt klar dieselben Worte in der Bibel wie diese Worte, die ich gerade erwähnt habe. In the book of Numbers. In Numeri, 4. Buch Moses. Chapter 23. Kapitel 23. Verse 19. Vers 19. It says, God is not a man. Gott ist kein Mensch. And he is not the son of man. Und er ist nicht der Sohn von einem Menschen. This is in the Bible. Das ist in der Bibel. God is not a man. Gott ist kein Mensch. And he's not the son of man. Und er ist nicht der Sohn von einem Menschen. In the New Testament we have many references to Jesus being the son of man. Im Neuen Testament haben wir viele Referenzen, viele Hinweise, dass Jesus der Menschensohn ist. Another point is in the book of Luke, chapter 23. Ein anderer Punkt ist im Lukas-Evangelium, Kapitel 23. It's chapter 3, verse 23. Es ist, Lukas 3, Vers 23. It starts to tell you the genealogy of Jesus. Es redet über den Stammbaum von Jesus. And it clearly said in the old manuscripts that Joseph is the father of Jesus. Und es sagt ganz klar, dass Josef in alten Manuskripten der Vater von Jesus ist. And a translator put the words in there as was supposed. Und ein Übersetzer hat die Worte eingefügt, so wird angenommen. With brackets. In Klammern. Now today they took the brackets out to make it look like, but still the originals, the old manuscripts still say the same Heute thing. haben sie die Klammern weggenommen, aber in alten Manuskripten sind die Klammern noch vorhanden. And then it tells you who's the father of Joseph. Und dann wird dir erzählt, wer der Vater von Josef ist. Who is his father, who is his father, all the way back to Adam. Bis zu Adam. And then it clearly says in verse 38, the last verse in chapter 3, it said, Enos. Und dann sagt es ganz deutlich in Vers 38, der letzte Vers, Enos, is the son of Seth. Ist der Sohn von Seth. And Seth is the son of Adam. Und Seth ist der Sohn von Adam. And then the very last words in the chapter, and Adam is the son of God. Und der letzte Vers in diesem Kapitel, und Adam ist der Sohn Gottes. Now I had a confusion. I said, oh my God. Now I'm going to go back to my friend with the cross. I'm going to ask him, what do we believe? Nun bin ich verwirrt. Jetzt gehe ich zurück zu meinem Freund mit dem Kreuz und frage ihn, was glauben wir? It says right there. Es steht ganz deutlich da. According to this, Joseph is the father of Jesus and Adam is the son of God. Laut dieser Passage ist Jesus der Sohn von Josef und Adam ist der Sohn Gottes. He said, I told you to stay away from these people. Ich habe dir gesagt, halte dich von den Leuten fern. Now you messed up. Nur ist er verwirrt. He said, you look in there and you see it's a small S.
Du guckst rein und siehst es Not big S, ein it's a small kleines S. S. Kein großes S, ein kleines S. This is a small S, Son of God. Ein kleines S, Sohn Not the Gottes. big S. Nicht das große S. But if you know anything about the Aramaic language, which Jesus spoke, Aber wenn man etwas über die aramäische Sprache kennt, die Jesus sprach, or if you know anything about the Hebrew language, oder etwas über Hebräisch or Arabic language, oder Arabisch, they don't have big letters and small die haben letters. keine großen und kleinen Buchstaben. There is no such thing. Solche Sachen gibt es nicht. So this is just something that somebody did. Das ist also etwas, was jemand eingefügt hat. That's when my friend told me, Das als mein Freund mir, da sagte mein Freund zu mir, you have a demon. du hast einen Dämon. And we're going to have to pray the demon out of you. And he grabbed his Bible and he started putting his hand on his Bible and raising his hand. Get that demon out, boy, get that demon out. Und er hat seine Bibel hochgenommen und die Hand aufgeschlagen und hat, hol den Dämon raus, hol den Dämon raus. I said, but what did I do wrong? Aber was habe ich falsch gemacht? Anyway, now I'm back trying to figure out what to do with this Muslim. Jetzt bin ich zurückgekommen, um herauszufinden, was mache ich mit dem Muslim. The Catholic priest had been following this real close and asking his questions too. Der katholische Priester ist ungefähr denselben Weg gegangen, hat seine Fragen gestellt. And he asked the Muslim, can I go with you to your mosque? Und er hat den Muslim gefragt, kann ich mit dir zu deiner Moschee gehen? It was a weekday. He said, yeah, come on, go with me. Er hat gesagt, komm mit mir mit. We lived in the country, so they drove into town and then they came back. Also die leben in einem Land. In the country. We lived in the country, way out. Die lebten auf dem Land und dann sind wir halt in die Stadt hineingefahren. And when they came back, we grabbed the priest and we took him aside. We started asking him questions. Und dann haben wir den Prediger gepackt und haben ihn, den Priester gepackt und haben ihn Fragen gestellt. Did you see those Muslims? Hast du diese Muslime gesehen? Yeah. Ja. Well, what did they do? Was haben die gemacht? He said, what do you mean? Was meinst du? I said, okay, did they like take some animals and lay them down and cut them and let it bleed on the altar or something like Haben die that? irgendwie ein paar Tiere hingelegt, haben die auseinandergeschnitten und es bluten lassen? Oder? He said, no. Ich sagte, nein. I said, did they make some bombs or something? Haben die Bomben gebastelt oder so? He said, no. Ich sagte, nein. He said, these men came and they stood there real still and they prayed and they bowed on the ground and then they left. Die haben sich hingestellt, gerade hingestellt, diese Menschen, und sind dann auf den Boden herabgegangen, haben sich vor Gott verneigt und hinniedergeworfen. Und dann sind sie weggegangen. What kind of music did they have? Welche Musik hatten die? He said, they didn't have any music. Die hatten keine Musik. No music? Keine Musik? How do you worship God without music? Wie kannst du Gott dienen ohne Musik? He said it was very peaceful, very beautiful, and very quiet. Es wäre sehr friedlich und sehr schön und sehr ruhig. It's a different feeling. Anderes Gefühl, ein anderes Gefühl. Okay. Okay, So so. a few days later, the priest went again with him. Einige Tage später ist der Priester wieder mit ihm mitgegangen. Now this time I'm starting to ask myself a lot of questions. Diesmal habe ich mir selber einige Fragen gestellt. I'm talking to my father about it. Ich habe mit meinem Vater darüber gesprochen. I've been talking to my wife about it. Ich habe mit meiner Frau darüber gesprochen. Kinda, sorta, a little bit, you know. Kind of Sorta, kind of, a little bit. what? Kind of what? Salter? Coming close to telling, but not exactly. Also hast du es verstanden? Sort of. So ungefähr. Sort of. Also sort of. That's what I said. Sort of, ja. Ich habe Salter verstanden. Sort of. Sort of, okay. I understand Salter. So You ungefähr. don't understand Texas English. Yeah, I don't understand Texas English. No, it's okay. I'm trying to figure out what's going on here. Ich wollte herausfinden, was ist hier los? And what do I really think? Was What do I denke ich believe? wirklich? Was glaube ich wirklich? So they came in very late that night. Also kamen die sehr spät. And when they came in, I saw Muhammad get out of the car. Und dann, als sie so spät kamen, habe ich gesehen, wie Mohammed aus dem Auto ausstieg. But the man with him, I said, who is this man? Aber der Mann mit dem, ich fragte, wer ist dieser Mann? He's wearing a white, long robe. Der hat ein weißes, langes Kleid, Jalabia, getragen And he has a white cap on his head, und eine weiße Mütze auf seinem Kopf. like this. Oh, like me. Well, no, it's like this. Okay. Nein, es ist so.